Hallo ihr liebe Leute, hier ist wieder der Yankee mit Let's Play Terranigma auf Pelzig. Als erstes hätte ich ganz gern ändere, dass ich nämlich den dappischen Turmschlüssel hier ausgewählt habe. Und ich mag wieder meine Kamera ausgerüstet haben. So, ja, die mag ich auswählen. So, Bild von einem lustigen Knaben in der Folterkammer kann man leider nicht machen. Aber jetzt guckt er hoch. Mit seiner Prinz Eisenherz Frisur. Huch, das habe ich geschafft. Tage von Qualen. Habe ich im Schlummer einen schier endlosen Traum geträumt? Ich bin Columbo, ein Forscher und Navigator. Und dreimal Dave der Rote, wer das eigentlich historisch sein soll. Warum hast du Gefahr auf dich genommen, um mich zu retten? Naja, ich wollte es mehr sehen. Ich habe von einem Seefahrer namens Columbo gehört. Columbo, darf ich dir auf Bruch stellen? Warum bist du hier gequält worden? Ich habe gedacht, dass man nur Verbrecher peinliche Date. Na, vielleicht glauben die Leute es. Man hat mich zu Unrecht eingesperrt, weil die Prinzen auf der Reise gestorben sind. Aber das ist nicht die Wahrheit. Ich habe die Qualen akzeptiert als, ja, als Buße von meiner Gier. Loars König und Toronias Königin, die Mächtigen sind alle gleich. Leider kann ich nicht mal dir den wahren Grund nennen. Wenn der wahre Held geboren wird, enthülle ich mein Geheimnis. Hallo, ich bin der wahre Held, Kerl. Als wir den neuen Kontinent entdeckt haben, ist mir eins klar geworden. Wo wir auch leben, alle Menschen sind gleich. Wir lachen und weinen und sind Familie. Die Freundschaft sollte alle Länder und Kontinente verbinden. Deswegen gebe ich meine Navigationskenntnisse gern weiter. Und lass uns noch Ahola zurückkehren. Ah, das war die schöne Seemannsmusik. Die werden wir auch noch ein paar Mal hören. Ich habe alle Seeleute mein Wissen über Navigation vermittelt. Ich bin sicher, sie werden der Wunsch erfüllen. Ich bin müde. Ich mag ein bisschen schlafen. Er schläft mit offener Aare. Okay. Brauchst du Fiebermittel? Natürlich. Fiebermittel? Kennt dich vielleicht etwas davor haben? Hier, wenn jemand an Fieber leidet, dann gib ihm davor zu trinken. Das sieht verdächtig nach dem Schlafmittel aus und dem Franzos in Loire. Nur, dass das jetzt violett ist und nicht blau. Ja. Andere Farbe, andere Wirkung, die Sache. Dann wissen wir jetzt, dass wir Leute haben, die segeln können. Das ist schon mal nicht schlecht. Wir petzen uns trotzdem noch so Steakreihe oder so Haxen und spülen die mit ein bisschen Woi hinterher. Oh, geil. So. Und dann, ich muss sagen, wir retten mal mit dir. Wir werden uns wiedersehen. Das weiß ich. Da ich die Prinzessin gesehen, auch im Tod vom König ist er aus Loire verschwunden. Seltsam. Ich habe gedacht, dass du vielleicht ein bisschen Wiese kennst. Ja, das hat er uns aber schon mal gesagt. Er hat also nichts Neues zu erzählen. Und hockt hier nur mit einer anderen Hansel rum und frisst sich hier die Wampe voll, der Kerl. Dann speichern wir auf jeden Fall nochmal, weil jetzt kommt noch ein schönes Level. Bida budu bub, buda bidi bab, bida dudi dam. Ja, Entschuldigung, so viel dazu. Jetzt gehen wir mal dort hier. Ah, ich mag die Musik. Wir laufen neu in Richtung vom neuen Kontinent aus. Der Fischfang ist mein Leben. Ach, schön. Einfach nur schön. Das ist so richtig schönes Lied, auch was man schön mit Ozean verbinden kann. Wir machen uns bereit, morgen früh bei Sonnenaufgang auszulaufen. Bist du dabei? Oh yeah. Na klar, kann ich an Bord gehen? Das ist eine Forschungsreise. Touristen sind an Bord nicht erlaubt. Die nächste Reise? Steht noch kein Termin fest. Ja, bei einer Forschungsreise will ich aber auch dabei sein. Ich habe Kamera und so, also bitte, ich kann besser dokumentieren als ihr Jungs hier mit eurem primitiven Notizblock und so. Also, ne? Denken Sie mal drüber nach. Okay, ich glaube, ich muss jetzt aber Ratze gehen, um in der Story weiterzukommen. Da, dam, dam, da, dam.
Ja, jetzt haben wir insgesamt nur 10 Taler bezahlt, oder für das wir ein paar Mal gespeichert haben. Und jetzt auch mal hier ein bisschen uns ausruhen, weil am nächsten Tag ist ja Schiffsreise und so weiter. Genau, ich musste schlafen, damit hier was wieder getriggert wird. Oh. Die macht sich einen Spaß draus, Leute beim Schlaf zu stören und verstörend neben ihrem Bett zu stehen und dann wach auf zu kreischen. Was? Entschuldigung, es ist spät, aber mir haben wenig Zeit. Wir brauchen dich. Prinzessin Melina ist in Gefahr. Jemand will sie ermorden. Jetzt ist nicht die Zeit für langes Gebabbel. Sie muss schnellstens fort. Wir könnten sie an Bord vom Schiff bringen, aber alle, ich suche jemanden, der sie beschützt, wenn ich den Mörder verfolge. Kannst du das übernehmen? Ja. Solche Aufgabe kann ich beim besten Willen nicht ablehnen. Ja, großartig. Ich danke dir. Jetzt kann ich meinen Freund retten. Hieß es nicht, du willst den Mörder stellen und nicht, jetzt kann ich meinen Freund retten? Ja, am besten noch irgendeine andere ausretten. Ich werde euch später folgen. Passen gut aufs auf. Ich sehe dich morgen früh in Ahola. Ich zähle auf dich. Ja, dann mach's mal gut, Turban Lady. Und unser Tagebuch verschwindet anscheinend auch über die Nacht. Was soll denn das hieße? Wirklich arg? Warum hast du dann nicht gleich gesagt? Welche Wahl habe ich dann gehabt? Hätte ich abgelehnt, wäre sie nicht gegangen. Und Reis zum neuen Kontinent klingt doch gut. Überraschenderweise ist er nicht so alte Dame. Worauf willst denn du eigentlich hinaus? Oh, nichts. Penn mal ein bisschen. Ist bei der anstrengenden Reise. Hihi. Und sofort ratzt der weiter, der Kerl. Du kennt der nix. Du kennt der nix. Blam. Jo. Sehr schön. Und, ja. Wir wachen mal wenigstens im Bett auf. Dann würde ich sagen, wir nutzen das letzte Mal nochmal, wo wir hier sind, in dem Zimmerler, um zu speichern. Weil jetzt müssen wir definitiv fort. Und der Roy ist, merkwürdigerweise weg. Ach ja. Mach's gut, Ahola. Ich sehe dich bald wieder. Aber jetzt gehen wir erstmal hierher. Wobei, Moment. Ich hätte doch nicht so vorschnell nochmal die Waffe wechseln sollen. Ich brauche sie nochmal. Ich brauche sie tatsächlich nochmal. Das Ding ist ein Allrounder. Luran ist lang vorbei, aber wir brauchen das Ding immer noch häufiger. Was mit dir? Du bist hier, gut. Das Schicksal von der Prinzessin liegt jetzt in deine Hände. Prinzessin, bitte gehen Sie an Bord. Ich werde das nächste Schiff nehmen. Okay. Bist du arg? Wir werden gleich abblechen. Begib dich an Deck. Na, ich taumel lieber da ein bisschen rum. Ich weiß der Hilfe sehr zu schätzen. Sei vorsichtig, arg. Okay, das hat sie gerade eben nochmal gesagt. Na gut. Okay, mit Affezahn flitzen wir jetzt hier aus Ahola raus. Und ihr könnt euch denken, wohin wir unterwegs sind. Aber Mitte an Deck passiert halt auch nochmal was während der Reise. Prinzessin, du wäschst dich hier draußen nach Erkälte. Natürlich, das übliche Schweiger. Dummi Blunz. Wenn du aus mir starrst, da wachen die Geister und holen dich. Du könntest einen Streck bekommen. Okay, mein Hamburger Dialekt ist jetzt nicht der beste. Wenn du krank wärst, soll ich lieber in die Kabine hier lächeln. Und du hier? Gudi Bries. Die Reise wird in die Geschichte eingehen. Und der hockt hier am imaginären Steuerrad oder was? Wenn wir Erfolg haben, wenn viele Menschen mit uns reisen. Das Schiff ist die Brücke zwischen den Kulturen. Ich bin glücklich. Alles klar. Okay, und hier? Oh. Es gibt irgendwie niemanden, der das Schiff effektiv lenkt. Das gibt mir jetzt doch ein bisschen zu denken übrig. Je. Dann gehen wir halt mal in die Kabine. Und haben wir hier noch irgendwas? Ah, tatsächlich. Zwischen all den Vorräten wartet noch ein Götterknoll auf uns. Sehr, sehr cool. Und wir gehen dann Penner. Die anderen schlafen bestimmt an Bord und der Kapitän im grünen Bett. Oder die Melina eventuell auch im grünen Bett, weil, ne, Prinzessin und so, die braucht es halt ein bisschen luxuriöser. Okay. Was war denn das? Das war doch wohl nicht die Melina. Ja, wir werden es gleich erfahren. Wo auch immer jetzt die anderen Bursche sind. Ah, na, was bist denn du für eine Gestalt? Igitt. So. Jetzt schlägt's aber 13. Beim Klabauter, Mann. Nee, komm schon her. Ich weiß gar nicht, wie ich den Knorz erwäsch. Schiffsgeist war eine Illusion. Ich
Ich muss also mal die... Schiffsgeist war Illusion, muss als die Attacke noch checken. Schiffsgeist war real. Mit der Strahlelanz machen wir natürlich wieder wesentlich mehr Schade. Das ist logisch. Aber an sich ist der jetzt auch nicht so schwierig. Schiffsgeist war eine Illusion. Okay. Schiffsgeist war Illusion, natürlich. Komm. Wo bist du dann? Du klabauter Mann. Wie geht? Boah, komm schon. Yes, das ist ja leid. Ja, manchmal sind die ziemlich flink, die Viecher. Und ich renne hier die ganze Zeit am Deck rum wie ein närrisch Hinkel. Okay, so kann ich ja nix. Und es werden immer irgendwie nur mehr, habe ich das Gefühl. Scheiße. Hopp. Schiffsgeist war Illusion. Natürlich dann, wenn ich mal eine richtig fette Schade mache. Das andere hätten wahrscheinlich gewonnen-hittet. Hopp. Komm schon. Komm schon. Komm her. Ich wünsche mir dich her. Welcher normale Mensch wünscht sich so Vieh in seiner Nähe? Naja. Wie geht? Ja, komm schon. Hopp. Schiffsgeist schröpft deine Energie. Bäh. Schiffsgeist war Illusion. Komm schon her. Schiffsgeist war real. Na, endlich. So. Ja, der hält schon noch ein bisschen was aus. Muss man dazu sagen. Hopp. Schiffsgeist war Illusion. Schiffsgeist macht Geferz. Komm schon. Du willst doch ach. Du willst doch ach fort von hier. Na. Schiffsgeist schröpft deine Energie. Weil Schiffsgeist ist echt pervers. Komm schon. Ach, Schiffsgeist, hopp, verarsch mich nicht. Ja, dass der Kampf jetzt länger wird als bei der Hades-Hexe, dann wäre ich aber echt zornig. Heieieiei. Ja, der macht's mal echt nicht leicht. Manchmal geht es rucki zucki und manchmal dauert's halt auch wirklich. Das ist das Miese an dem Kampf hier. Ob Schiffsgeist. Schiffsgeist war eine Illusion und real. Okay. Ja, das habe ich ihn. Jetzt habe ich ihn. Schiffsgeist verzieht sich, fehlt aber. Alles in Ordnung, Prinzessin? Ja. Du bist ein seltsamer Mensch. Ich bin keine Prinzessin mehr. Du musst nicht länger bei mir bleiben. Warum bist du dann trotzdem Kummer? Ja, deinetwegen. Ich glaube, ich beschütze dich, weil du einer gute Bekannte ähnlich siehst. Einer Bekannte? Sehe ich ihr tatsächlich ähnlich? Ähnlich ist gar kein Ausdruck. Ihr seht aus wie Zwillinge. Und unsere Persönlichkeit? Verschieden. Aber Melina ist sanft und ruhig. Du erscheinst viel energischer. Was für ein Kompliment. Du bist mir aber ein Gentleman. Aber eins mag ich noch sagen. Danke für meine Rettung. Ich möchte allein sein, bitte lass mich. Aber eins möchte ich noch sagen. Danke für meine Rettung. Ja gut, dann halt nicht. Dann halt nicht, du närrisch Hinkel. Geh mal Penner. Ja. Leider hat die Schrift Schiffsgeist verzieht sich gefehlt und dann wäre die Bosskampfmusik auch weg gewesen. Deswegen war das Gespräch zwischen den zwei jetzt etwas epischer als gewollt. Ich finde es auch so geil, wie das in so einem orangenen Ton hier strahlt, das Schiff, wie bei, als wäre die Sonne direkt drauf knaller. Land! Ich sehe Land! Oh. Zack. Du kannst ja aber richtig weit gucken, die Sache. Tja, da sind wir. Da sind wir auch schon. Pff, der pennt wieder da außerhalb vom Bett. Okay, du schlaf mit. Wann stehst du endlich auf? Wir sind da. Huch. Was? Land? Das neue Land? Wir sind da? Wo ist denn die Prinzessin? Hast du sie gesehen? Wie bitte? Anstatt zu treten, sollte man mal an Land gehen.
Okay. Oh, hui. Liberita. Sehr schön. Ja. Redst du nicht mit uns? Du bist aber nicht besonders schnell. Alle anderen sind bereits an Land. Du bist arg, richtig? Ich habe einen Brief für dich vom Mädel. Sie ist vor einer Weile alleine an Land gegangen. Frau nehmen. Ark erhält den Brief. Jo, geil. Lesen wir doch gleich mal durch unseren Liebesbrief. So. Wo ist er dann? Aber danach will ich gleich wieder meine Kamera ausgerüstet haben, dass das klar ist. Auch wenn es so eine von 1899 ist. Schriftrolle, möchtest du es auswählen? Ah, jo, will ich das. Und? Ark liest den Brief. Danke, Ark. Ich wollte nie mit zur Last fallen. Ich bin diejenige, die den König ermordet hat. In meiner Kindheit hat er mal einmal Eltern ein Geheimnis anvertraut. Der König hat unser Dorf zerstört und hat mich adoptiert. Er hat mich lediglich benutzt, um mir das Geheimnis zu entlocken. Ich habe Gewaltkarte und konnte die Vergangenheit nicht vergessen. Nicht nur der König hat noch ein Geheimnis gegiert, sondern auch andere. Die Führer hat die Situation verkannt und mich aus Loire verbannt. Ich kann nicht noch mehr Leid in die Sache hineinziehen. Vergib mir bitte meine Grausamkeit. PS. Ich hoffe, wir sehen uns bald wieder. Och Gott. Och Gott. Die Prinzessin Königsmörderin. Na gut. Da muss das halt sein. Au. Mal vorgegeben die Kiste gerannt. Und gucken wir jetzt das aus dem neuen Land. Ah, ihr könnt euch wohl denken, was das ist. Da könnt ihr euch vielleicht noch daran erinnern, dass da der Wind war. Orkania und so. Ja, wir sind in Amerika und in Liberita. Ja, das ist eigentlich New York dann. Okay, wir gehen jetzt hier mal zum Magier. Willkommen bei Magier. Hast du was Neues? Nee, du hast nichts Neues für uns. Du hast nur Schampel-Sortiment. Das ist leider absolute Käse, was du hast. Wie sieht's dann hier aus? Ah, normaler Händler und Schnorres. Okay, nehmen wir mal zwei erst. Der hat sonst... Ah, da hat er was. Die Waffe erhöht die Kraftpunkte. Schön. Okay. Sonst hat er nichts Neues für uns. Aber das Ding ist neu und ich will es einfach haben. So viel muss klar sein. Ich will alles haben, deswegen, das brauche ich jetzt einfach. Dumm, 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 babam. Kaltauch des Todes 25 und 24. Erhöht die Kraftpunkte. Gucken wir doch mal auf die Kraftpunkte drauf. 238 Hämmer. Ausgerüstet und 288. Das gibt ganze 50 KP mehr. Geil. So, dafür, dass wir einen Stärkepunkt einbüßen, würde ich sagen, ist das die Sache wert. Okay. Dankeschön. Jetzt poliert das sei Waff während das. Okay. Was ist dann mit dir, Mädel? Du bist zum ersten Mal in Liberita? Hier ist ganz schön was los. In Liberita tummeln sich immer so viele Touristen. Ach ja, apropos Touristen und so. Ah ja, wir haben sie schon. Nee. Ich will die unbedingt behalten. Sag mal Käse und so. Tschüss. Na, guck mal her, Frau. So. Schön. Okay. Andere Länder, andere Frauen. Und eine schwarze Frau ist du. Ach, du willst also bleiben, das kostet 10 Taler. Das reicht jetzt immer. Ja, gewohnt New York, ne? Sind ein bisschen sind ein bisschen hart, die Leute hier. Ah, daneben ist noch ein freundlicher Kumpel, mit dem will ich natürlich auch noch retten. Da. Und die Musik ist ja ach nein. Ach, der Ackermanns Heinz vor allem. Der Ackermanns Heinz, der ist als blinder Passagier mitgereist. Ich beobachte die Entwicklung von der Stadt. Menschen werden sich hier niederlassen und neue Ideen haben. Das wird unsere Kultur sehr stark beeinflussen. Das gesamte Land wird durch die Entwicklung von der Stadt geprägt. Die Wachstumsrate beträgt in der Stadt allerdings gerade 0% und ich bin so elendig deprimierend passiv und ja, ich mag das überhaupt nicht, wenn ich in einer Stadt bin und vor allem, weil es ja kein Riesling gibt. Alles scheiße, deswegen sage ich erstmal prinzipiell 0%. Der tut immer so, als denen sich die Städte überhaupt nicht entwickeln können, weil immer alles gleich bleibt. Mann, der Ackermanns Heinz, das ist ein Pessimist vor dem Herrn.
Nicht passiv, sondern pessimistisch, wollte ich eigentlich sagen. Mir hat noch das Wort im Impuls gefehlt. Okay, dann hätte ich jetzt mal sagen, an der Stelle speichere ich und mache auch gleich wieder einen Cut. Und wir sehen uns dann morgen wieder zu Let's Play Terranigma auf Pelzig. Also machen's gut, ihr liebe Leute, und bis morgen. Ayan Yankee.